Darauf wartet die Astronomie seit Jahrzehnten. Sie sucht einen Exoplaneten, der nicht nur in der habitablen, also der bewohnbaren Zone rund um sein Zentralgestirn kreist, sondern auch Wasser enthält. Das Warten hat ein Ende. Hubble hat ihn entdeckt und es gab eine Überraschung. Klicks um Science Fiction, hier gibt es täglich spannende Science-Videos, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Nur dann und nur dann verpasst ihr nichts. Los geht's. 1, 2, Herzlich willkommen. Das mit der habitablen Zone ist so eine Sache. Es ist eine Vermutung, aber sie könnte auch nicht so ganz stimmen. Wenn der Saturnmond Enceladus zum Beispiel Leben beherbergen würde, dann wäre das der Beweis, dass es gar keine habitable Zone braucht. Lediglich Rahmenbedingungen, die Leben ermöglichen. Bei Enceladus wären das heiße Quellen und der Saturn mit seiner Gravitation, der den Mond und das Wasser, das Eis so durchknetet dort, dass Wasser trotz Temperaturen unter dem Gefrierpunkt dort flüssig bleibt. Aber generell gilt nur, in der habitablen Zone entstehen solche Bedingungen gesetzmäßig. Wasser ist dort flüssig, also wenn es welches gibt, und Leben kann entstehen und sich entwickeln. Wasser gilt weiterhin neben Sauerstoff als zentrales Element, um Leben zu ermöglichen, und es enthält Sauerstoff. Je nach Stern und abhängig von seiner Aktivität kann diese habitable Zone groß, klein, nah oder entfernt vom Zentralgestirn sein. Je nach Stern kann sie also ganz anders ausgeprägt sein. Doch eines bleibt dort immer gleich: Es ist dort so kalt, dass Wasser nicht verdampft, und so warm, dass es nicht gefriert. Wenn also ein Planet in der habitablen Zone liegt und seine Atmosphäre Wasser enthält, ist es nach jetzigem Wissensstand wahrscheinlich, dass dort auch Leben existieren kann. Jetzt hat das Weltraumteleskop Hubble zum ersten Mal genau einen solchen Exoplaneten entdeckt, wobei der Planet ist schon länger bekannt, seit 2015. Damals wurde er vom Kepler Weltraumteleskop entdeckt, das auf die Entdeckung von Exoplaneten spezialisiert ist. Quadrant für Quadrant sucht es nach ihnen den Himmel ab. Dabei untersucht das Weltraumteleskop, ob sich Sterne periodisch verdunkeln. Passiert das regelmäßig, dann wurde ein Exoplanet entdeckt. Das ist das sogenannte Transitverfahren. K2-18b kreist rund 110 Lichtjahre von uns entfernt um einen Stern und ist in astronomischen Maßstäben also relativ nah. Er ist rund 8-mal so schwer wie die Erde, aber kleiner als der Uranus und gilt somit als sogenannte Supererde. Nur wegen der geringen Entfernung konnte Hubble jetzt die Atmosphäre von K2-18b untersuchen, denn eigentlich ist Hubble für solche Aufgaben viel zu schwach. Das James Webb Weltraumteleskop soll das ab 2021 mit einer rund 100-fach besseren Auflösung als das Hubble Weltraumteleskop ermöglichen. Deshalb ist es extrem außergewöhnlich, dass es jetzt schon mit dem Hubble-Teleskop gelungen ist. Dabei hat das Teleskop das Sternenspektrum in dem Moment untersucht, in dem K2-18b vor seinem Stern K2-18 vorbeizieht. Dann strahlt das Licht nämlich durch seine Atmosphäre und das Licht verändert sich. Bestimmte Lichtanteile werden durch die Atmosphäre des Exoplaneten geschickt. Dadurch weiß man relativ genau, was in der Atmosphäre enthalten ist, also welches Licht dort absorbiert wird. Bei K2-18b sind es Wasserdampf, Wasserstoff und Helium. Bam! Ich weiß, dass ich es oft sage, aber in der Astronomie ist es nun mal so, jede Entdeckung ist eine Entdeckung und bedeutet eine neue Erkenntnis. Ja, die es vorher so nicht gab. Das hier ist eine absolute Sensation. Der erste Exoplanet mit lebensfreundlichen Bedingungen. Aber zwei Einschränkungen. Es wurden keine Spuren in der Atmosphäre gefunden, die auf Leben schließen lassen, also kein Methan zum Beispiel. Und der Stern K2-18 ist so aktiv, dass der Planet wahrscheinlich durch so viel Strahlung getroffen wird, dass Leben dort nicht entstehen kann. Aber noch ein Aber. Wasser auf einer potenziell bewohnbaren Welt jenseits der Erde zu finden, ist unfassbar aufregend. Das sagt Angelos Tsiaras vom University College in London. Er ist Mitautor der Studie. Er und sein Kollege Ingo Waldmann vermuten aufgrund der Größe des Planeten und der Zusammensetzung der Atmosphäre keine zweite Erde mit wirklich lebensfreundlichen Bedingungen. Und noch ein Aber. Dennoch bringt uns die Entdeckung eine Antwort auf die grundlegende Frage näher: Ist die Erde einzigartig? Das sagt Tsiaras. Tja, seit der Entdeckung von Wasser auf K2-18b ist es die Erde nicht mehr so ganz eben einzigartig. Und diese Entdeckung bedeutet, dass schon in naher Zukunft mehr Exoplaneten mit Wasser entdeckt werden dürften. Auf jeden Fall mit dem James Webb Weltraumteleskop ab 2021. Und dann steigen die Chancen exponentiell, dass wir einen Erdzwilling vielleicht sogar mit nachweisbarem Leben entdecken. Wow, warum haben wir noch keine Aliens gefunden? Das erklärt Marius mit Gong Bao. Hier anklicken, anschauen und den Hammer-Kanal abonnieren. Bis dann, bleibt dran.